war so meiner, Alter. Alter, ich hab's, Alter. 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 So, grüß euch, habedere, Mahlzeit, Fudersocke. Was geht ab? Was geht ab? Ein Kill-Gameplay wird das, Leute. Vor mir han zwei. Ja, das sind ein wenig mehr. Halten wir uns eher links oder rechts? Gehen wir links, hab ich. Ja, dann seh ich schon besser. First. Super, ich hab gar nix. Ich kann dir eine blaue Burst geben. Leg ich ab. Roman. Ist da einer da, oder was? Da jetzt direkt nicht, aber das. Ja, doch, da vor mir ist einer. Warte mal. Wieso triff ich den nicht? Fuck. Kämpfen. Scheiße. Nix zum Bauen. Alter, wieder nur Burst. Ach, zusammengehauen. Zusammengehauen, ja. Da gehen wir so. Mit C4 auf jeden Fall. Oh, da liegt die Shotgun. Wo ist er? Rechts in die Häuser irgendwo. Kennt man doch, oder? Close. Einer ist down. Boah, Deagle, die müsst ich eigentlich auch fast mitnehmen, gell? Das ist noch eine Kiste nochmal. Vorne war noch eine Kiste. Das ist noch ein Medipack. Da ist noch Kisten. Jo. Jetzt braucht man halt noch Minis. Ich hab zwei große. Jetzt hab ich drei große. Warte mal. Nein, leider nicht. Ich hau mir jetzt einfach mal da zwei rein. Finden wir schon noch irgendwo Minis. Ist auch noch Kiste. Aber ist anders viel Loot, anders viel goldener Loot. Ja, jetzt goldene Deagle hab ich, noch einen Biggie hab ich. Ja, da, ich hab auch noch einen Biggie, hau da rein. Brauchst du die goldene Deagle oder was? Nein, hab ich. Ja, nehm ich auch mit. Biggie. Granatwerfer, Mann. Was auf dem Weg? Nope. Ah, warte, da vorne war noch irgendwo ein Medipack. Ich hab 10 Verbände. War noch Kisten? Gehen wir mit so einem Lift, oder was? Ja, ich hab jetzt da noch ein wenig gelootet. Da ist noch blaue Tac. Trampo hab ich. Ja, das können wir uns ja aufheben. Ja, ja, okay. Möchtest du riften oder was? Brauchen wir gar nicht. Mal schauen, Ich dät noch zur Tanke fire geh. Ah, die is nimmer drin, gell. Ah ja, aber kann ma noch looten a bissel. Material. Bin ich eigentlich richtig gut dabei. Nein, ich war kein Material. Waren auf jeden Fall noch Kisten. Oh, da vorn kemmen Airdrops aber ohne Ende. Wo? Soll ich die nochmal holen, oder? Wo, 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 wo? Ja, da vorn, Norden. Norden. Seh genau hin. Ja, warte, ich hol mir noch die Kisten. Wir können uns ja dann treffen, da is eh kei Sau mehr. Kannst du da hinfliegen? Da is noch, oh Mann, den muss ich mitnehmen. Jetzt hat sich einer geholt. Scheiße. Fettfinger. Alter, jetzt hab ich die neie. Alter, mit Schalldämpfer. Flipp aus. Ja, bei mir sind auf jeden Fall zwei. Wo bist denn du jetzt? Ja, da vor dem Airdrop. Warte, ich komm. Anders weit weg. Wurscht. Bleib hinter ihm. Wart auf mich. Gingen die anders da, oder? Ah, ich seh's, warte mal. Ich muss näher hingehen, dann kann ich. Mann, das war so meiner, Alter. Alter, ich hab's, Alter. Alter, is die Waffen geil. Da schießt da immer noch einer. Haben die nicht zusammengehört? Jetzt gibt's Action. Na ja, ja, freilich. Scheiße, ich bin down. Helf mir. Ja, ein Weak ohne Ende. Ja, jawohl. Ich hab's, ich hab's. In deren Drecks, das waren zwei Teams, gell? Ja. Vor allem wir beide fast down, Alter, und dann killt er man. Ja, der mit der, Alter, die Waffen is der Wahnsinn. Ja, den habt ihr wahrscheinlich gekillt, oder? Nein, den hat er mit da schon, ja. Hast du was? Ja, ich hab ein Ding, ein Saufi. Ja, ein Slurpee. Brauchst du eine Mini? Wie wär denn das? Einer, hau da rein, dann kannst du die voll machen. Dann gib mir den Chugger. Schau, das ist der. Ich brauch jetzt Schuss. Muss noch ein paar Schuss legen. 28 Schuss. Ja. Hast du Material? Nein, nicht. Ja. Hast du Schuss? Ah, okay. Mal schnell zu dem vorderen da schauen. Wo ich da gekillt hab. Da is noch ein Heavy, falls du nicht brauchst. Ja. Ja, und da oben is dann noch ein Rift. Nehmen wir das gleich und fliegen wir mal da hin, wo man sich ein bisschen Material holen kann, Alter. So, jetzt da. Wo ist das Rift? Okay. Nehmen wir Fatal, oder? Jo. Dann gehen wir links zu der Baumreihe, oder? Ja, ich flieg da noch. Weil mit insgesamt nicht einmal 100 Material brauchst du noch nicht ansteigen. Weil da hinten ist noch ein Port a Port, weiß nicht, was da noch ist. Ja, ist 400, das ist 106. Hast du Granatwerfer? Na. Ja, wenn noch welche in Fatal wandern, müssen die jetzt eh rauskommen. Ja. Schauen wir, vielleicht sieht man da so irgendwas. Ich hab jetzt keinen gesehen. Ich glaub, da keiner. So, Leute, das wird episch, ja. Das weiß aber jeder. Riesenthema. Ein Riesenthema, Hashtag. Hashtag no Hashtag ist meine Devise. Oh, da vorne. Ah. Aber da vorne wird gebaut, Nordosten. Ja. Schau mal hier, oder? Ist eh klar. Ist eh klar. Ah, da, ja, okay. Also Granatwerfer hast du nicht, oder? Ja. Jetzt haben wir uns den zweiten auch gleich down. Alter, über uns. Und da. Ja, holen wir uns zuerst mal den da oben. Da ist eh schon was gebaut. Ja, ja, komm schon. Siehst du den? Da irgendwo campt der. Da unten am Baum steht er. Hä? Der ist weggegangen. Hat zwei Headshots gegeben. Ist einfach direkt durchgegangen. Der ist hinterm Baum. Pass auf, der sniped. So connect da nix. Hab sein Mate. Hab's beide. Jetzt wieder. Ist keine Zeit. Ist keine Zeit, Leute. Haben die alles, waren die schon Auge oder was? Biggie, alles da, ey. Ja, Minis brauchst? Nein. Nein, ich brauch einen Biggie. Sollen wir da eine Mauer herbauen, bevor sie uns wieder vergessen? Das sind drei Biggies, Alter. Was geht da? Oh ja, ich seh's. Einen schon wieder einen massiven Headshot gegeben. Oh, da drin wird gesnipert, pass auf. Na, hier jetzt? Ja, die hab da ich hingestellt, weil da drin einer mit Ja, passt schon. Voll Auge macht, Alter. Ja, die zwei da hinten, seh schon. Wo ist der Sniper? Das kann er nicht sein. Seh's nicht. Ja, der hat sich da drinnen auf dem Berg aufgebaut. Die da hinten, ja. Ja, die haben beide Sniper. Und der andere unten? Der macht auch noch Auge. Oh, links neben uns. Ja. Was? Ja, brechen wir da mal ab und schauen wir nach dem Hintergrund. Ja, gehen wir mal hinten, ja. Wo ist denn der? Vor mir. Sind zwei. Scheiße. Stark. Stark deinerseits. Muss man wirklich sagen. Ich hab noch zwo Biggies. Ja, ich hab zwo, ich hab Minis für di aa noch. Lagerfeuer kannt ich theoretisch aa gleich aufbauen, wenn's is. Ja, ein paar Verbände warten noch vorne liegen, aber. Ja, dann machen wir uns erst voll. Da, gib mir den einen. Nur Mini. Bau mal Lagerfeuer. Ja. Sollen wir nicht zuerst die Verbände holen? Ah, scheiße. Bevor wir jetzt wieder draufgehen, wenn wir rauslaufen. Was liegt denn da so? Ist da noch irgendwie Verbände? Oh, den kann ich mitnehmen, ja. Geil. Ich hab noch einen Trampo, gell? Alter, ich bin ja anders bestückt. Gehen wir in die Zone, oder? Oh, die gehen mit dem Grappling Hook. Echt, oder? Wo? Sind die schon über uns, oder was? Pass auf, du wirst runterfallen. Ey, alles safe, alles safe. Ist da noch einer da? Wo ist denn der zweite? Ich weiß nicht, ich glaub, das war bloß noch einer. Er war gleich down, oder? Ja, den hab ich mir gleich geholt gehabt, den Burschen. Ja. Oh, jetzt macht schon wieder einer Auge. Ja, die zwei Penner da drin. Ja, warte mal, da steht jetzt mal. Ah, da kommst du nicht um jetzt. Da mit dem schon. Alter, jetzt hat er mich wieder anders getroffen. Das gibt's nicht, der Scheiß. Drecks-PC-Spieler, echt. Was? Ich geb dir noch mal zwei Minis. Zone kommt, scheiße. Ja, Trampo. Ja. Schnell. Scheiße. Da, geh mal rauf. Ja, ich hab auch eins. Alter, bau das Ding weg. Fuck off, ey. Vor der Tür. Du hättest, ich hätt hier oben eh schon alles hergerichtet gehabt. Ach so, ja. Gott, die Verbände hab ich ganz dringend nötig gehabt. Alter. Alter. Alter! Fett! So was bringst du mit dem Controller nicht zusammen. Das kannst du vergessen, ey. Hashtag Riesenthema aus der Luft geholt, ne? Hashtag mit R geangelt. Ich hab jetzt noch nicht mehr so viel, ich brauch den kleinen Loot, aber eigentlich nicht, aber eigentlich schon. Oh, Trampo. Und High Ground. Vier Leute noch. Hier irgendwo. Achso, nein, das ist der, der wo abgestürzt ist. Oh nein. Die brauch ich natürlich auch. Sehr klar. Trampo. Ah, jetzt, glaub ich, haben sie zum Tor. Jetzt sind es bloß noch drei. Nur für den Fall, dass er da drüber springt. Pass auf, die zerstört dei Base, gell? Die Zone jetzt. Die Zone zerstört jetzt zum Schluss aa dei Base. Okay. Unter dir san. Ich glaub, die gheern alle net zusammen. Ja, das san zwo, aber ich hab keine Ahnung, was ich tue. Ah, das is einer noch, Alter. Das is jetzt a Pflichtveranstaltung, ne? Liken und abonnieren is a riesen Thema, ne? Machen mer's sick oder machen mer's richtig sick? Ja, machen mer's richtig sick. Trappen. Jawohl. Easy Mode. Easy Mode. Wie gesagt, das Turnier geht weiter und kann man schon mal